Àlso du chàsch nìt schlàfe, wenn du öppis ìn de Hànd hesch. Geht sìnn, ìsch trotzdem e chli nervig. Es regnet! Mr hàn nùmme halbi Energie. Verdammt. Ah, mr chennte fer dàs Züg do. Sammel, sammel, sammel. Nei, bitte nìt. Nei. Ah, mr sìnn voll. Okay, dìs isch nàtirlisch suboptimal. Mr bruche endlich en Rucksack. Fùnf, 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 fùnf. Guet, guet, guet. Dàs noch, dàs noch, dàs noch, dàs noch, dàs noch. Cool. Moment, en Brief. Oh, unseri Härdäpfel sind. Unseri Härdäpfel sind fertig! Nice! Nei, ich möchte gern min Brief hole. Kann ich den nìt? Okay, kann ich nìt. Nei! Ich will zur Tür rein. Dankeschön. Ablege, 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 ablege. Das ist so. Das ist so sehr gut und das ist so übelst gut, oder was? Ah nein, das ist goldig und das ist silbrig. Okay, interessant. Interessant, dass es da verschiedene Qualitätsstufen gibt. Lieber Kuma, morn hän mr s Eierfestival in der Stadt. Also im Stadtzentrum. Du sollst dort ankommen zwischen dem 9 Uhr morgen und dem 2 am Nachmittag oder am Mittag. Wenn du gern würsch mitmache oder zueleuge. Du willst die jährliche Eierjagd definitiv nicht verpassen. Mayor Lewis. Okay. Härdäpfel, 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 Härdäpfel. Oh, so viel Härdäpfel. Multiple Härdäpfel. Nice. Mit 19 Härdäpfel. Das Zeug kann man noch nicht ernten, leider. Cool. Cool. Kann die ich wieder einpflanzen? Nein, leider nicht. Normalerweise kann man ja die wieder einpflanzen. Da jetzt irgendwie nicht so. Ja. Wir brauchen das Geld. Wir sind jung und brauchen das Geld. Mal schauen, was wir von unserer Kiste vielleicht noch könnten verkaufen. Also wir könnten das sicher mal aussäen. Und ich sehe jetzt keinen Grund wirklich zum die behalten. Und ich gebe zwar ein bisschen mehr Energie, aber ja, komm. Ist jetzt nicht wirklich so notwendig. Da rein, da rein, da rein, da rein. Mal schauen, wie viel es das gibt. Vielleicht schreit er jetzt fast, weil ich das Zeug verkaufe, aber ja. Ihr werdet darüber hinwegkommen, glaube ich. Gut. Das könnte man. Probieren wir es nochmal mit Fischen. Vielleicht funktioniert es ja jetzt. Ich bezweifle es zwar, aber vielleicht. Komm schon. Weißt du welches? Ja. Okay. Trash. Ihr wisst alle, was man mit Trash macht. Trash. Dankeschön. Okay. Probieren wir es nochmal. Also, falls wir irgendwann nochmal aus irgendwelchen vollkommen behinderten Gründen Trash brauchen, da bekommen wir ihn her. Da ist nur Trash drin. Und Cola. Trash und Cola. Ja gut. Ich würde sagen, dann gehe ich mal keine Ahnung wohin. Also wir haben noch so viele Quests. Slimes töten, das machen wir übermorgen oder morgen oder so. Level 40. Mit Level 10? Irgendwann ist doch mal irgendwas gestanden von Level 10. Egal. Aber wir müssen immer noch mit jemandem reden, wo wir noch nicht haben. Vielleicht bekommen wir den jetzt gesehen am Town Festival. Das könnte noch sein. Das wäre natürlich praktisch. Okay, sonst nix. Nix da. Dog. Okay, das kann ich nicht wählen. Aber wir können ja mal da fischen. Weil, was macht man anders als gemütlich fischen? Also, am schönen Tag. Und währenddessen trinke ich etwas. Auch nicht. Also ich jetzt, was jetzt mit dem Schatz auf sich? Oh mein Gott, Smallmouth Bass. Also erwartet nicht, dass ich das Ding jetzt übersetze. Ich habe keine Ahnung, was es könnte sein. Und noch ein bisschen Fische. Holy shit. Okay. Und nochmal Fische. Max. Krass, komm schon. Das muss was gut sein. Ein fetter Köder. Ja, komm schon. Ich müsste ihn vielleicht irgendwie auflocken. Zu der Schatztruhe. Aber ich kann ihn jetzt einfach mal fangen, um ehrlich zu sein. Das ist hure schwer im Fall. Holy shit. Das hätte ich nicht erwartet. Also wir haben jetzt Fisch. Dann kann man... Oh! Gib mir unserer Katze ein bisschen Fisch. Ich frage mich, wie sie sich freut. Ob sie sich freut, besser gesagt. Ich denke schon. Ich hoffe es mal. Immer. Wenn es sich sehr viel Mühe gegeben, das Zeug zu fangen. Dann machen wir noch ein bisschen. Wir haben was für Gemeinschaft. Wir ein bisschen Unkraut jäten quasi. So. Und da unten jetzt noch ein Klar. So. Nice. Gut. Und dann würde ich sagen, gehen wir zurück. Und Katzi! Du bist im Weg, Katzi. Dankeschön. Gib dir jetzt einen kleinen Fisch. Wenn ich das kann. Kann ich das? Nein. Kann ich nicht. Irgendwie nicht so, hä? Schade, ich hoffe, ich könnte dir einen Fisch geben. Aber kann ich offenbar nicht. Das find ich jetzt irgendwie traurig. Dann mal schauen, was morgen für Wetter ist. Morgen ist ja halt das Fest, das Eierfestival. Es wird klarer Himmel geben und sonnig sein. Perfektes Wetter fürs Eierfestival. Ja, ich weiß, Pelican Town, 9 bis 2. Ja, es ist 12 Uhr. Ich würde am liebsten schon schlafen. Viel mehr kann ich eigentlich auch nicht machen. Das ist das Schlimme. Also ich meine, was ich könnte machen ist ein bisschen Kupfer, ups, ein bisschen Kupfer schmelzen. Weil das müssen wir halt auch mal irgendwann machen. Das dauert einfach ein bisschen. Und wir könnten noch, oh, Lagerfeuer. Das Lagerfeuer anstellen. Der Regen prasselt draussen gegen das Fenster. So lässt sich's doch leben. So, das von Ihnen, das von denen. Mein Journal ist updated. Okay. Ja. Ja gut. Ja gut. Okay. Aha, ja, einmal klicken. Nicht drauf bleiben, das ist das Geheimnis. Gut, wir haben 2 Kupferbarren, für was auch immer wir mit nur 2 Kupfer. Du Katze, gang aus dem Weg. Ja, ich möchte gerne schlafen. Ist zwar noch ein bisschen früh, aber ich möchte gerne. Oh mein Gott! Die Herdöpfel haben sich gelohnt! Wir können uns endlich einen Rucksack posten! Ja! Holy shit, nice! Let's go get a Rucksack, würde ich sagen. Oder zuerst Rucksack, dann Zeug ernten. Dann Festival. Ich hoffe mal. Moment, es ist Sonntag, wahrscheinlich hat der Laden zu. Okay, das Festival wird vorbereitet. Ich darf nicht dort rein. Ja, gut, dann müssen wir wohl einfach so das Zeug ernten. Nützt wohl nix. Okay, let's take this, this. Holy shit. Das ist hure viel Geld. Okay, wir haben schon wieder zu viel Platz. Oder zu wenig Platz, besser gesagt. Wait, das nicht, das das, das war nicht, das war nicht. Fast 3000! Krass! Yeah! Böhnli! Grüne Bohnen! Wenn wir jetzt noch Tomaten hätten, dann könnte man Stangenbohnen mit Tomatensauce machen. Mmm, lecker! Können wir noch ein bisschen aufnehmen? Maybe? Ja. Why not? Ich meine, wir haben jetzt Zeit bis, ja, ist schon. Wir haben jetzt Zeit bis am, ich glaube, es war 9, oder? Das heißt, wir gehen, keine Ahnung, so um 8 Uhr so auf den Weg. Also um 8 Uhr. Also sagen wir mal um halb 9 gehen wir auf den Weg. Holy shit, Tannenzapfen. Nice. Ich sage, die Tannenzapfen kommen genau da neben das Zeug hin. Und zwar da und da. Jetzt haben wir da zwei Eichen und zwei Tannen. Das ist doch auch schön. So geht uns jedenfalls nie ein Holz aus. Das wir da rein. Wie viel geben die uns? 25. Naja. Ich glaube, wenn wir werden irgendwann eine Küche bekommen und das wird wahrscheinlich irgendwann so, entweder, ich sag's jetzt schon mal, gegen Winter sein, das Jahr oder nächstes Jahr. Und in der Küche können wir Zeug kochen. Ja, okay. Und wenn wir aber nichts haben, wo wir kochen können, dann werden wir uns. Oh, das ist cool, dass es da so eine Meldung gibt, dass das Festival angefangen hat. Jetzt werden wir uns in den Arsch beißen. Das ist der Typ, den wir noch nicht kennen. Strawberry Seed. Okay, braucht 8 Tage. Produziert Strawberries. Kann ich zu dir? Ich kann nicht rundum. Wenn du mich verarschen. Das ist der Typ. Und ich komme nicht an. Nein! Oh Mann, die sind doch gemein. Ich kaufe das jetzt mal 8 Strawberry Seeds. 4. Also 5 genau. Ja, dann reden wir halt mit dem anderen Volk da. Hallo Clint. Gibt's noch mehr zu essen? Ja, da überall. Ich weiß gar nicht, wo du hast. Unsere Henne haben wie wild Überstunden gemacht, für das Festival vorzubereitet sind. Oder uns vorzubereiten. Sie deserve. Sie verdienen nur das Beste die Nacht. Riesige Schüssel voll mit süßem, gelbem Mais. Corn ist Mais, oder? Oder vielleicht auch nur so richtig so Getreide. Ich hoffe, jeder genießt das Essen. Er hat tagelang gekocht, um das alles bereitstellen zu können. Frittierte Eier, kochte Eier, Poached Eggs, weiß ich gar nicht, was es ist. Deviled Eggs, holy shit. Rühreier, Schoki-Eier, nenn's und ich hans. So quasi nach dem Motto. Hehe! Sie hat etwas Schönes in den Punsch tun. Ich nehme jetzt einmal fast an, es ist Alkohol. Hallo Robin! Das Frühling ist eine sehr beschäftigte Zeit von mir. Und es ist schön, mal einen Tag frei zu haben und mit Kollegen ein bisschen zu reden. Abby hat Eier immer geliebt. Ah nein, nicht Eier, sondern Eier, die Eierjagd. Immer schon, wo sie ein kleines Mädchen war. Und du, der Willy. Manchmal habe ich Eier zu gut versteckt und niemand hat sie gefunden. Naja, bis letzten Sommer. Was? Ah, bis der Sommer vorbei, bis der Sommer kommt. Und in der heißen Luft, ja, da schmeckt man dann, wenn sie verrottet sind. Der immer mit seinem Stinkzeug, what the fuck? Sogar mit meinem kaputten Bein habe ich nie ein Festival verpasst. Okay. Ein Has, ein Osterhas. Grummliwert? Wieder hier, wir sind alle so glücklich da. Eier. Wieso Eier? Weiß auch nicht. Weil Hühner. Eier, weil Hühner. Das ist die Antwort. Ah, das Festival da, das ist eine Tradition, solange ich mich erinnern kann. Traditionen verbinden uns mit der Vergangenheit und der Zukunft. Es ist beruhigend. Das freut mich, das freut mich. Ah ja. Was für eine seltsame Sache zu essen. Hat er irgendwie recht? Ich meine, die flutschen dorthin so, ja. Willkommen zum Eierfestival. Compliments. Ah, Kompliment wahrscheinlich gar nicht. Von meiner wundervollen Hennenschar, die mich jetzt mal heißt. Der Vincent liebt das Festival. Es ist eine Freude zu sehen, ihn so glücklich zu sehen. Ich bin seit am Morgengrauen bin ich auf und habe Eier gefärbt. Es ist immer mein Lieblingsteil von dieser Saison. Oder von dieser Jahreszeit. Ah, der Fruchtpunsch ist so unüblich gut. Ja, wahrscheinlich, weil sie ein bisschen was drin tun hat. Sind jetzt alle betrunken. Ah, der Mr. Ich sehe so gut aus. Prince Charming. Ah. Eine kleine Pause von meiner Arbeit. Das macht mich mehr, also macht mich produktiver. Auf lange Sicht. Ja, von mir aus. Was schafft der eigentlich? Der hat doch noch seine komische Hütte dort unten am Meer. Naja. Tomorrow. Ich schaue immer. Ich freue mich immer auf die Versammlungen. Es tut das Tal in eine richtige Community anfühlen, Community. Gemeinschaft. Wie eine Gemeinschaft, ja. Hey Penny! Mit der Princess Leia Frisur. Die Kinder lieben das Festival. Sie freuen sich immer schon Wochen vorher drauf. Okay. Ich hoffe, ich kann ein paar Eier finden, bevor der Vincent sie alle nimmt. Vielleicht. Wenn fängt Eierjagd an? Ich bin so aufgeregt. Eigentlich ist es Eiersuche, aber es ist Egg Hunt. Sehr merkwürdig. Oh wow, es ist happy. Eiersuche ist, wie wenn man einen Schatz versuchen. Es ist so. Mit den zwei Lady Friends da. Also beziehungsweise Boyfriends. Aber das ist ja eigentlich der einzige wahrscheinlich irgendwie mit ihr ein bisschen und der andere ist ihr Bruder. Was? Meine Nase. Allergie. Eierallergie? Hoffen wir nicht. Also warte mal, wir haben mal einen verrotteten Eierwurf gemacht. Aber der Mayor Louis hat schnell beendet. Warum bloß? Weißt du, dort mit auf dem Town Square? Wobei, ist es da das Ganze durch? Holy shit. Das muss hure riesig sein. Stell dir das vor. Das ist so 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, das sind sicher so 20 Meter. 20 mal 20. Das Festival ist okay. Aber auf das mich richtig freue, ist der Blumentanz. Hätte ich mal verstehen können. Der Alex, natürlich bandelt er mit der Tussi an. Das, oh mein Gott. What? Hätte er noch klischeehafter können gehen. Ich werde versuchen, mindestens 3 Eier jeden Tag zu essen. Stark, stark. Wen haben wir denn da noch? Das hinterste Busch. Der Harvey! Also Eier haben definitiv einen Platz in einer gut ausgewogenen Ernährung. Finde ich auch. Finde ich auch. Eierjagd? Wo starten wir denn die? Vielleicht, wenn ich noch mit dem Typ da rede? Ja, aber der mit mir. Ich komme nochmal für die teuflischen Eier. Ich weiß gar nicht, was Deviled Eggs sind. Ich weiß es wirklich nicht. Mayor Lewis. Denkst, alle sind bereit für die Eiersuche? Oh ja. Let's start. Eiersuche, Eiersuche! Ich frage mich, ob wir mitmachen können. Ja, wir können mitmachen. Es ist Zeit fürs Highlight von dem Festival heute. Die jährliche Frühlings-Eiersuche. Beruhigt euch, Kinder. Ihr werdet all eure Energie brauchen, wenn ihr hoffen wollt, die meisten Eier zu finden und den exklusiven Preis heimzunehmen. Ja. Jetzt sind alle bereit. Lasst Eiersuche beginnen. Okay, ich habe keine Ahnung, wie ich suchen soll. Das ist doch etwas gewesen. Ah! What the fuck? Die liegen einfach so rum, oder was? Okay, sehr interessant. Das dort hinten ist noch so ein Ei. Nice! Oh mein Gott, das ist ja tatsächlich eine Eiersuche. So eine richtig geile Eiersuche! Was ist das, ein Stein da im Eck? Keine Ahnung. Ich habe schon 3 Eier. Oh! Da ist nochmal das Ei! Yes! Mein Ei! Du bekommst es nicht! Jetzt noch mehr Eier. Ich habe 4 Eier oder so? Die anderen sicher nicht mehr. Wow, schau dir all die Eier an! Wenn ich euch in der Nummer dazu könnt bewegen, euren Müll so effizient aufzulesen. Werdet die sauberste Stadt auf der Seite von der Edelsteinsee. Und jetzt zum Gewinner vom diesjährigen Eiersuche. Abigail, what? 5 oder was? Das ist die Preis. Freu dich. Was hat sie bekommen? So, das ist Kiel für das Jahr, das Eierfestival. Danke fürs Kommen. Wir haben ja noch so viele Eier gesammelt. Was? Was? Ich will mich noch verarschen. Wieso? Und es ist Nacht. Holy shit. 10. Auch noch. Pflanzen wir mal noch ein Teil ein. Eigentlich ist das Zeug überhaupt groß. Irgendwie nicht so, hä? Oh shit. Also mindestens die sollte ich vielleicht noch gießen, weil die sind die, die uns dauerhaft Erträge geben. Und das da hier, das gibt uns nämlich viel Zeug. Ich mach das jetzt noch kurz. Es möchte niemand, dass ich da in der Nacht am Zeug gießen bin. Ich bin der nächtliche Gießer. Der nächtliche Gießer schlägt wieder zu. Pflanzen in Not, trockene Gärten. Keine Angst, der nächtliche Gießer wird sie begießen. Oder so. Ups, kein Wasser. Gluck, gluck, gluck. Und die Hälfte von meiner Energie ist draufgegangen für die Eiersuche, oder was? Dann haben wir da auch noch 5. Und ich kann mal da so. Muss ja nicht immer so so eine Auslegeordnung sein. Ja, ich weiß, du willst schlafen. Schau da. Ich kann jetzt schlafen. Yes, please, sleep. Dankeschön. Und es schiffet, please. Yes! Ist hure lustig, in dem Spiel freue ich mich immer, wenn es schiffet, weil dann muss ich nicht machen. Funny stuff. Gut, wir haben volle Energie, wir kaufen uns jetzt einen Rucksack und dann gehen wir in die Mine. Perfekt! Hey, es könnte nicht besser sein. Naja, abgesehen davon, dass ich gerne den anderen Typ noch würde sehen und ich weiß immer noch nicht, wo ich den finde. Ich meine, das. Naja. Pierre! Ah, es ist sicher noch zu. Ja. Okay. Wo bin ich offen? Am 9. Am 9. Wieso tust du mir das an? Kann ich den Baum fällen? Irgendwie nicht so. Ach, was mache ich denn noch? Was mache ich bis um 9? Mal hängen. Der Spielplatz auseinander. Geht leider nicht. Aber wer sieht nicht gern schreiende Kinder? Brüllende Kinder. Der Stein da auch nicht. Der ist doch im Weg. Wer hat einfach Steine rumliegen? Ah, schlimm. Aber ich hätte echt gern gewusst, wie viele Eier das die anderen haben bei der Eiersuche. Weil ich das Gefühl, ich habe verdammt viel gefunden für die Zeit, die ich zur Verfügung hatte. Vor allem, weil ich am Anfang nicht mal gewusst habe, auf was ich schauen muss. Ach genau, wir könnten mal schauen, ob wir mittlerweile das verstehen, was da steht. Weil wir haben ja Zauber und so. Nein. Ich dachte, das sei vielleicht auch Sprache der Natur oder so. Aber ist es offenbar nicht. Ja gut. Dann gehen wir wieder da rauf. Und rauf. Und rauf. Das ist auch noch zu, ja. 9, komm schon. Ich weiß, du willst es. Was haben wir denn da noch? Flower Dance ist erst am 24. Haleys Geburtstag ist heute. Ich weiß nicht mal, wo die Haley wohnt. Ist das nicht die komisch, die eine Blonde, die wir nicht mögen? Warte mal. Haley, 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 Single. Das ist, glaube ich, die einzige Blonde, oder? Pam ist die, die ein bisschen älter ist und definitiv nicht Single ist. Und das ist die einzige Blonde, von dem her, ja, wir mögen sie nicht. Mach mal den scheiß Laden auf da bitte. Shane. Ah, das ist nicht der, okay. Das Wetter macht mich durstig. Ja, dann mach's Maul auf. Kopf in den Nacken und Maul auf, würde ich sagen. Das Einzige, was hilft. Also vielleicht nicht das Einzige, aber es ist sehr effizient. Sieht vielleicht ein bisschen doof aus, aber mehr auch nicht. Willkommen, willkommen. Ja, gern. Bitte Rucksack. Ah. Dankeschön. Du hast jetzt einen grossen Rucksack. Das Inventar ist jetzt 24. 24. Dinger halt. 9, 10, 11, 12, 24. Ja, dankeschön. Dankeschön. Wie viel kostet denn der? 10.000! Willst du mich verarschen? Was hast du sonst noch so? Nicht wirklich, hä? Tulpe. Okay. Kale, ich keine Ahnung, was Kale ist. Jazz, ich habe keine Ahnung, was Jazz ist. Es klingt wie eine Blume. Puffball. Ah, das sind wahrscheinlich so blau, so. Wie heißt das? So Blaseblumen. Warte mal, wie heißen die? Habe ich gerade gekauft? Nein, nee, gut. Ich weiß gar nicht, wie die heißen. Ah, wir können irgendwann mal noch eine ganze Plantage machen von Früchten. Nice! Aber vorläufig gehen wir zuerst einmal in. Oh shit, Mensch, so viel Energie verbraucht. Wir gehen jetzt zuerst einmal in die Mine. Gehen so weit runter wie möglich. Killen so viele Slime wie möglich. Vielleicht schaffen wir es sogar, in die Adventure Gilde zu kommen. Wäre doch cool. Und vielleicht auch nicht. Wer weiß. Wer weiß. Wer weiß. Da haben wir noch einen kleinen Snack für unterwegs. Was ist die Energie ausgeht. Wo wir gerade so ganz knapp davor sind, es zu schaffen. Wir gehen es 5, ja. Soweit ich mich erinnere, ja. Nehmen wir da. Slimy Slime.